Ich flechte seit etwa 7 Jahren Körbe aus Zeitungen. Und in dieser Zeit haben sie mich kein einziges Mal im Stich gelassen. Sie sind schön, robust und halten jahrelang, aber es gibt dennoch ein paar Schwachstellen. Und heute sprechen wir ausführlich über die größte Schwachstelle der meisten Körbe. Und vor allem wir finden viele Möglichkeiten, diese Stelle zu schützen, damit die Körbe jahrzehntelang Freude bereiten. Hallo, mein Name ist Katharina und du bist auf dem Kanal, wo eine ganz normale Zeitung zu praktischen und schönen Dingen wird. Das ist die Rubrik Kurze Geheimnisse, wo ich Ideen und Tipps teile, die unser Papiergeflecht-Hobby einfacher und schöner machen. Nach Jahren des Flechtens aus Zeitungen habe ich die Robustheit dieser Körbe am eigenen Leib erfahren. Meine allerersten Körbe sind aus ganz normaler Zeitung geflochten. Die Röhrchen wurden vor dem Flechten nicht gefärbt und das fertige Produkt kennt bis heute keinen Holzlack. Und trotzdem sind sie noch immer im Einsatz. Und moderne Körbe aus behandelten Röhrchen mit Lack versiegelt. Die sind fast unzerstörbar. Man kann sie duschen, in die Sonne stellen, voll beladen. Eine ganz normale Zeitung wird zum Einrichtungsgegenstand, der jahrelang hält. Ich höre bis heute nicht auf, mich über diese Magie zu wundern. Wäre da nur nicht diese eine Schwachstelle? Was denkst du, was das sein könnte? Na gut, ich halte dich nicht hin, es ist der geflochtene Boden unserer Körbe. Stell dir vor, wie oft wir Körbe beim Putzen verschieben, sie aus dem Regal nehmen und wieder zurückstellen. Die Reibung schleift langsam aber sicher Schicht für Schicht ab, erst den Lack, dann die Farbe und schließlich die Papierröhrchen selbst. Und der Korb wird genau an diesen abgeriebenen Stellen extrem anfällig. Das lässt sich mit Lieblingsschuhen vergleichen. Die Sohle nutzt sich zuerst ab, obwohl alles andere noch völlig in Ordnung ist. Ärgerlich, oder? Du steckst so viel Kraft und Zeit rein und der Boden zersetzt sich langsam. Aber ich habe gute Neuigkeiten für dich. Es gibt tatsächlich eine Menge Lösungen. Lass uns schauen. Von einfach bis ungewöhnlich. Filzaufkleber. Die einfachste und schnellste Lösung sind Filz-, Gummi- oder Schaumstoffaufkleber für Möbelbeine. In Haushaltswarengeschäften oder im Internet gibt es eine riesige Auswahl. Runde, eckige, in verschiedenen Farben und Größen. Man muss nicht den ganzen Boden bekleben. Ein paar Pünktchen an den Ecken reichen völlig. Und schon reibt sich nicht mehr die geflochtene Textur am Regal, sondern ein kleiner, unauffälliger Aufkleber. Das ist meine liebste Methode, in Sekunden aufgeklebt und der Boden ist zuverlässig geschützt. Taschenzubehör. Eine weitere Möglichkeit sind Taschenbödenfüßchen. Hast du sie bestimmt schon an Handtaschen oder Rucksäcken gesehen? Genau solche Beschläge gibt es auch einzeln zu kaufen. Sie gibt es in verschiedenen Formen, Farben und Größen. Diese Mini-Füßchen sehen sehr elegant aus. Sei aber bei der Wahl aufmerksam, die Befestigung ist unterschiedlich. Davon hängt ab, ob eine zusätzliche Unterlage aus Stoff oder Leder nötig ist. Füßchen mit Schraubbefestigung brauchen zum Beispiel eine Unterlage. Sonst fällt die Schraube einfach durchs Geflecht. Und Füßchen mit Krampen können sich an Dingen im Inneren des Korbes verhaken. Für die Aufbewahrung empfindlicher Dinge näht man am besten einen Innenbeutel für den Korb. Holz- oder Sperrholzboden. Eine stilvolle Alternative zum geflochtenen Boden ist ein Boden aus Holz oder Sperrholz. Mein Wäschekorb, den ich seit dem 3. Jahr aktiv benutze, hat genauso einen Sperrholzboden. Ich fülle ihn ständig mit Wäsche und schleppe ihn hin und her und er sieht noch immer wie neu aus, weil das Holz den Kontakt mit der Oberfläche vollständig übernimmt. Die offensichtlichen Vorteile: Robustheit, Langlebigkeit, perfekte Geometrie. Der Nachteil: solche Körbe darf man nicht duschen. Holz verträgt keine Feuchtigkeit und kann sich verziehen, also nur mit einem feuchten Tuch abwischen. Und noch ein wichtiger Punkt: dickes Massivholz kann dem Korb ordentlich Gewicht verleihen. Für Standkörbe ist das kein Problem, aber wenn du den Korb oft heben willst, besser dünnes Sperrholz wählen. Rollen. Ich persönlich bin begeistert von Untersetzer-Rollplatten für Blumentöpfe. Irgendwann hatte ich die Idee, diesen Metalluntersetzer für Blumen einfach mit Kabelbindern am Korbboden zu befestigen. Jetzt rollen meine schwersten Blumentöpfe mühelos über den Boden. Man kann einen fertigen Untersetzer verwenden oder die Rollen direkt an einem Holzboden des Korbes befestigen. Für schwere Körbe einfach eine tolle Lösung. Ich empfehle es sehr, das auszuprobieren. Keramik.
Meine gute Freundin Nadja, die ebenfalls Körbe aus Papier flechtet, hat eine ungewöhnliche Lösung gefunden. Sie kombiniert Flechten mit echter Keramik. Solche Produkte sehen einfach atemberaubend aus. Man kann sie bedenkenlos mit Wasser und Spülmittel reinigen, in die Spülmaschine lieber aber doch nicht. Ich selbst träume erst noch davon, mit Keramik zu arbeiten. Meiner Meinung nach ist es die perfekte Lösung für Obstschalen, Tablets oder sogar Blumenvasen. Polymaton und selbsthärtende Massen. Eine günstige Alternative zur Keramik ist Polymaton, der im normalen Backofen gebacken wird. Oder selbsthärtende Massen, wie lufttrocknender Ton, Zementmasse oder selbsthärtende Modelliermasse. Vormodellieren, trocknen lassen, fertig. Ich selbst habe mich noch immer nicht getraut, diese Methode auszuprobieren. Ich habe mir mal so eine Masse gekauft und kann mich bis heute nicht entscheiden, welche Form ich modellieren möchte. Zu viele Ideen im Kopf. Und ich hatte sogar vergessen, dass ich sie habe. Beim Erstellen dieses Videos ist es mir wieder eingefallen. Also gibt es bald vielleicht ein neues, ungewöhnliches Projekt. Papiermasse. Eine sehr günstige und einfache Variante, die man selbst herstellen kann, ist Papierbrei zu modellieren. Man muss nur Papier in warmem Wasser einweichen, mit dem Mixer zerkleinern und Leim hinzufügen. So entsteht eine plastische Masse, aus der man die gewünschte Bodenform modelliert. Dafür eignen sich alte Schulhefte, Eierkartons, Pappkartons, kurz gesagt all das Altpapier, das sich nicht zum Drehen von Röhrchen eignet. Ich habe diese Technik übrigens einmal ausprobiert. Allerdings nicht für den Boden, sondern um eine ungewöhnliche Form zu modellieren, die ich dann umflochten habe. Und als die Masse trocken war ich einfach verblüfft von ihrer Härte. Das Papier hatte sich buchstäblich in Zement verwandelt. Behaltet das im Hinterkopf. Papiermasse ist nicht nur ein Bodenersatz, sondern auch eine tolle, günstige Masse zum Modellieren komplexer und ungewöhnlicher Formen, die man anschließend einfach umflechten kann. Insgesamt in unserem Hobby gibt es keinerlei Grenzen. Man kann flechten mit Holz, Metall, Keramik, Zement, Leder, Stoff, Stricken kombinieren. Jede solche Kombination macht deinen Korb einzigartig und unverwechselbar. Und das ist wohl das Schönste an dem, womit wir uns beschäftigen. Damit du nicht das ganze Internet durchsuchen musst, habe ich bereits eine Liste mit allem, was man zum Schutz oder Ersatz des Bodens verwenden kann, auf meiner Amazon-Seite zusammengestellt. Einiges habe ich schon in meinen Projekten verwendet, anderes plane ich noch. Den Link zur Amazon-Seite findest du direkt in der Beschreibung unter diesem Video. Schreib in die Kommentare, welche dieser Lösungen spricht dich am meisten an. Füßchen? Holz? Rollen? Oder hast du deinen eigenen Trick? Schreib ihn unbedingt rein, das interessiert mich sehr. Wenn das Video hilfreich war, gib einen Daumen hoch. Das ist die beste Art, mir zu sagen, dass solche kurzen Geheimnisse gebraucht werden. Und wenn du tiefer in alle Feinheiten des Flechtens eintauchen möchtest, lade ich dich in unseren exklusiven Club ein, wo ich Tricks, Geheimnisse und einzigartige Tutorials teile. Vielen Dank für deine Unterstützung meiner Arbeit und dieses Kanals. Bis zum nächsten Video. Tschüss!